Norddeutscher Rundfunk 2021 Es kann wirklich helfen, dass jemand anders ist. Ein Hund, ein Hund, ein Hund. 200 Fros. 300 Fros. 100 Fros. Das ist der Jörg. Juhu! Nessi ist der Jörg. Jonathan Schechter. Moderator und Gastronom. Und ein sensationeller Sänger. Wahnsinn. Oh mein Gott. Ja, oh mein Gott. Danke. Wieder mal Luft, gell? Bravo! Du hast uns extrem unterhalten. Jede Woche. Er schläft mich immer noch. Entschuldigung. Ich sehe ja nichts mit dem Zeitpunkt. Du siehst nichts, vor allem mit dem Luca nicht. Ich habe vorhin gesagt, bei dir hat es wirklich so viel gehabt. Du hast so einen Spass gehabt. Ist es auch wirklich so gewesen, wie es von ausser aus gesehen hat? Nein. Nein, Luca weiss es. Es ist unfassbar hart. Ich habe meine Pulsura. Und ich habe nochmals nach meinem Auftritt gemessen. 180 BPM. Harte Jahre. Es ist irgendwie 100 Grad unter dieser Maske. Du hast keine Luftzirkulation. Ich will mich nicht beklagen. Aber ich bin froh, dass es fertig ist. Es ist ein Riesen-Erlebnis. Riesen-Erlebnis? Für uns auch. Für uns auch. Nur eine Frage noch. Ich meine, die Indizien haben sie ja relativ gut bei dir herausgefunden. Gibt es eines Indiz, die sie einfach nicht gecheckt haben? Es gibt viele Indiz, die ich nicht gecheckt habe. Und ich muss sagen, Michel Birri, der dort im Raten-Team gesessen ist, der schreibt irgendwann mal meine Biografie. Was der alles gewusst hat über mich. Was ich selbst nicht mehr gewusst habe. Das war sensationell. Nein, es gab einige Indizien, die schwierig waren. Aber ich muss ganz kurz sagen, was das Team hier hinter der Bühne, auf der Bühne, du, Anna, das Raten-Team, Luca, Christa, alle Gassenraten, Juroren, Sven heute Abend. Was ihr hier lestet, ist unfassbar. Und ich möchte mich einfach ganz herzlich bei allen bedanken. Wir können einfach nur zurückgeben. Danke vielmals, Jansch. Und jetzt hören wir dich noch einmal singen. Und zwar so. Ja, ein bisschen los, das ist cool. Mit richtigem Schnauf. Leon, es ist der Nessie. Hitting her like a hammer, she's a juvenile scamp. Never been a quitter. Tasted like a rainbow. She's got the look. Emily found cause heaven's got a number when she's spinning me around. Kissing is a color, walking is my thought. She's got the look. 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 Danke vielmals. She's got the look. Thank you. She's got the look. She's got the look.